Ja, neuer Tag, neues Glück. Jetzt versuchen wir nochmal die Stelle anzufahren, die wir gestern schon angefahren hatten, wo aber schon 3 deutsche Vans standen, 2 oder 3 standen, ich weiß gar nicht mehr so genau. Versuchen wir jetzt nochmal anzufahren und gucken, ob wir heute bei dieser Schutzhütte, wo auch dieser Lagerfeuerplatz ist, ob wir da heute Nacht bleiben können. Wir haben jetzt relativ früh, wir haben noch nicht mal 11 Uhr. Ja, schauen wir mal. Ja, und damit herzlich willkommen zu einem neuen Video hier aus Schweden. Ja, ich hoffe, die anderen Videos habt ihr auch schon gesehen oder habt ihr gesehen. Die haben euch vielleicht hoffentlich gefallen. Dann unbedingt den Abo-Button drücken und ein Follow dalassen. Euch kostet es nichts. Also für euch ist es kostenlos, aber mich bringt es weiter. Und wenn ihr wissen wollt, wie es weiter in Schweden geht, oder wie wir weiter in Schweden reisen wollen oder wo es weiter hingeht, so wird ein Schuh draus, dann bleibt dran und ja, abonniert den Kanal, ein Daumen nach oben würde mich freuen. Ja, alles kein Muss, aber wie gesagt, würde mich freuen. So, jetzt gucken wir mal, dass wir den Platz noch mal finden und dann melde ich mich später noch mal. Ja, nachdem wir heute wieder 3 Plätze angefahren haben, haben wir jetzt einen Stellplatz gefunden. Wir bleiben heute Nacht oder stehen heute Nacht frei mit freundlichem oder mit freundlicher Erlaubnis des Besitzers. Richtig coole Geschichte. Da steht der Bulli, da ist der See, eine kleine Feuerstelle, eine kleine Hütte, da kommen wir allerdings nicht rein. Das gehört dem Besitzer hier. Mit einem kleinen Steg und einer Sitzbank. Genau, wir wollten nämlich gerade auf der Information dort lesen, da kam die Besitzerin auch schon angefahren mit ihrem Auto, eine junge Schwedin. Hübsch war sie auch. Ja, haben uns dann kurz unterhalten auf gebrochenem Englisch und sie hat uns dann erlaubt, eine Nacht hier stehen bleiben zu dürfen, wenn wir unseren Müll wieder mitnehmen und uns benehmen. Und das sollte ja eigentlich selbstverständlich sein, dass man sich benimmt und seinen Müll wieder mitnimmt. Wir sollen den Platz sauber verlassen. Sie hat mich dann noch gefragt, ob wir Brennholz für die Feuerstelle brauchen. Würde sie uns verkaufen für 100 Kronen. Das haben wir dann auch bejaht. Also wir haben ihr, ich meine, das macht man ja dann schon. Sie bringt uns gleich noch ein bisschen Feuerholz vorbei. Dafür habe ich 10 Euro bezahlt. Das macht man dann auch. Das ist auch völlig okay. Aber wir können hier heute Nacht ungestört stehen und der Platz ist richtig geil. Guckt mal, wie schön das hier am See ist. Noah will gleich baden gehen. Mir ist das viel zu kalt. Aber ich glaube, Noah wird das auch zu kalt sein. Das Wasser ist nämlich arschkalt. Du hast gar nicht mal gefühlt. Doch, habe ich vorhin mit der Lilly. Ja. So, und hier können wir nachher dann ein schönes Lagerfeuer machen. Wir haben Wurst dabei. Die werden wir dann heute Abend grillen. Aber mitten im Wald. Da ist das Schild, Campen verboten. Aber wir dürfen hier stehen bleiben. Ja, wir machen uns jetzt gleich erstmal einen Kaffee und dann machen wir mal einen kleinen Spaziergang hier durch den Wald. Hier soll eine kleine Wanderroute sein. Hat die Besitzerin mir eben gesagt, hier hinten ist wohl irgendwo ein Berg mit einem ziemlich steilen Aufstieg. Ich glaube, das ist dann doch eine Nummer zu hart für mich. Aber hier so eine Runde um den See entlang laufen, insofern das möglich ist, das werden wir auf jeden Fall dann schon mal machen. So, ich mache mir aber jetzt erstmal einen Kaffee und ich würde sagen, dann sehen wir uns später. Ja, ich habe jetzt meinen Kaffee getrunken. Es ist ein bisschen kühl geworden. Also es ist heute bewölkt. Wir haben zwar 21,5 Grad, aber trotzdem ein bisschen kühl. So, wir machen jetzt einen kleinen Spaziergang durch den Wald und gucken mal, was es hier zu entdecken gibt, ob es was zu entdecken gibt. Ansonsten einfach nur einen kleinen gemütlichen Spaziergang. Da ist noch ein Plumpsklo. Das gehört auch zu dem Platz hier mit dazu. Hier scheint noch mal ein Parkplatz zu sein, ob der auch dazu gehört. Und hier kann man reinlaufen vielleicht. Mal gucken, vielleicht kann man hier einfach durchlaufen. Was denn? So. Ein
bisschen durch die schwedische Natur laufen. Hat auch was für sich. Mal gucken, was uns hier so erwartet. Vielleicht sehen wir ja gleich Elche. Oder Wildschweine. Oder Bären. Aber die Mücken sind hier, boah, ekelhaft. Richtig geiler Wald. Guckt mal hier, wie moosbewachsen das alles ist. Unberührte Waldlandschaft. Richtig genial sieht das aus. Und nochmal an einer anderen Stelle am See. Und hier scheinen auch Autos hergefahren zu sein. Cool. Hier ist auch noch mal ein Platz, aber das sieht ganz danach aus, als wäre das auch privat, streng privater Bereich. Nochmal mit einem Boot, einer kleinen Hütte. Sieht mir nett aus. Die Mücken sind echt Katastrophe. Oh, richtig schön. Ich glaube gar nicht, dass man von weit aus. Also hier. Ja, falsch. Alles zugewuchert und zugemoost. Das sieht total schön aus. Ich glaube, wenn dieser Wald sprechen könnte, es würde mich interessieren, welche Geschichte oder welche Geschichten dieser Wald zu erzählen hätte. Ich glaube, eine Menge. Richtig schön, unberührte Natur. Mücken. Ja, oh, da kommen Kühe. Richtig schöne Viecher. Oh, dicker Bölles. Aber ich frage mich, wenn man so weit abseits wohnt, wie machen die Schweden das im Winter? Wenn das die Zufahrtsstraße ist, die wird ja auch vollgeschneit sein. Und auf der Kamera kommt es jetzt gar nicht so rüber, wie steil das hier ist. Wie machen die das im Winter? Wie fahren die das? Und die Autos haben nicht alle altert. Die Mücken sind echt tierisch nervig. Die Mücken sind echt nervig. So, wir sind zurück am Bulli. Ja, wir sind zurück am Bulli und jetzt ist mir doch wieder warm. So. Wir genießen jetzt noch ein bisschen den Tag, lassen ihn noch ein bisschen ausklingen. Und dann werden wir nachher noch ein kleines Lagerfeuer machen. Wir haben Würstchen dabei und noch eine kleine Runde grillen. Und dann heute Abend schön gemütlich hier am See sitzen, auf den See gucken, vielleicht ein Kerzchen an und ein schwedisches Bierchen trinken. Das ist der Plan so für heute. Vielleicht sehen wir uns später nochmal. Wenn ich das Lagerfeuer anhabe, dann denke ich, werde ich mich noch mal melden und mit euch den Moment teilen. So, aber jetzt wollen wir erstmal noch ein bisschen chillen und ein bisschen nichts machen. Ja, wir haben jetzt den ganzen Tag hier ein bisschen gesessen, aufs Wasser gestarrt, ein bisschen die Sonne genossen und ja, einfach mal ein bisschen gechillt und jetzt haben wir so langsam das Feuer angemacht.
So, da qualmt es vor sich hin und muss jetzt erstmal ein bisschen zum Feuer werden. Ja, ich muss nochmal auf die gestrige Stellplatzsuche zurückkommen. Wir hatten ja gestern den Platz angefahren, den ich mir rausgesucht hatte. Das war ja ein richtig schöner, besonders toller Platz. Allerdings, wo wir gestern Abend ja dahin gekommen sind, standen dort ja schon 2 Bullis, beziehungsweise heute Morgen sogar 3 Bullis. Ja, heute Morgen sind wir ja den Platz dann nochmal angefahren. Und dann habe ich kurz angehalten und habe mich mit einem der Jungs unterhalten. Also das waren, in dem einen Bulli waren 2 Jungs, in dem anderen, der war wohl alleine. Und in dem dritten, ja, ich glaube, das waren 2 Mädels. Ich bin mir aber nicht ganz sicher. Also 2 Mädels waren auf jeden Fall auch mit dabei. Habe mich dann kurz mit dem einen unterhalten. Das waren Deutsche, alle 3. Und der eine meinte, ja, er hat schon eine ganze Woche dort gestanden und auf seine Freunde gewartet, wo ich dann mich nur wundere. Insgesamt hatten die 3 Bullis ein Tarp aufgebaut, eine Hängematte, die hatten Tische draußen stehen, Stühle draußen stehen. Also bei aller Liebe, da kann ich dann leider nur mit dem Kopf schütteln, weil wenn ich so einen Platz anfahre und irgendwo wild stehe, maximal 1 bis 2 Tage und dann fahre ich weiter. Vor allen Dingen baue ich dann nicht so groß auf wie die 3 Jungs oder die 3 Jungs und die 3 Mädels oder 2 Mädels, ich weiß es gar nicht mehr so genau, wie die das gemacht haben. Das mache ich einfach nicht. Das gehört sich nicht. Es war auch noch ein Schwede dort, der dort baden gehen wollte. Der war auch irgendwas auf Schwedisch vor sich hin am Meckern. Also ich glaube, der war auch genervt. Und sind wir mal ehrlich, die Schweden, die da tagtäglich vorbeikommen, die registrieren sehr genau, wer dort länger steht oder welche Fahrzeuge dort länger stehen und wer gerade vielleicht erst dorthin gefahren ist. Und die registrieren auch ganz genau, was die da aufbauen und wie die Deutschen sich da benehmen. Und ganz ehrlich, da müssen wir uns dann nicht wundern, dass die Schweden uns irgendwann nicht mehr mögen, dass hier sämtliche Plätze gesperrt sind für Camper, dass man hier nirgendwo mehr frei stehen darf oder wild stehen darf. Das muss uns dann nicht wundern. Also bitte, wenn ihr einen solchen Platz anfahrt, dann maximal 1, 2 Tage, nicht länger, keine ganze Woche. Und lasst das sein mit den scheiß Tischen und Stühlen und Tarp und Hängematte. Was soll der Blödsinn? Ja, wir wollen alle hier irgendwo noch frei stehen können. Und das können wir nicht, wenn sich solche Idioten so verhalten. Also finde ich unmöglich. Vor allen Dingen finde ich es unfair den Locals gegenüber. Das macht man einfach nicht. So, Lilly bekommt zu fressen und der weise Mann hat Feuer gemacht. Es brennt. Ja, nachdem wir schön was gegessen haben, sitzen wir jetzt noch ein bisschen am Lagerfeuer und genießen einfach den Abend. Endlich sind die Zahnschmerzen vorbei. Also heute hatte ich den ganzen Tag keine. Es regnet nicht, das Wetter ist gut. Wir stehen auf einem super genialen Platz. Besser kann man es eigentlich überhaupt nicht haben. Genau, wir genießen einfach jetzt noch ein bisschen das Lagerfeuer. Sitzen hier und gucken auf den See und genießen den Sonnenuntergang. Ja, und lassen einfach mal die Seele baumeln. Ja, ich sag gute Nacht oder ich wünsche euch eine gute Nacht. Wir, wie gesagt, bleiben noch ein bisschen am Lagerfeuer sitzen mit einem guten schwedischen Bier. Und dann sage ich einfach gute Nacht, macht es gut bis morgen früh und ich hoffe, wir sehen uns dann wieder. Gute Nacht. Einen wunderschönen guten Morgen. Ja, das war doch mal eine richtig schöne Nacht. Ich habe richtig gut geschlafen. Es war hier nichts zu hören, gar nichts. Ab und zu war mal ein Knacken im Wald zu hören. Ich denke ein Reh, vielleicht auch mal ein Elch oder eine Wildsau. Ich habe keine Ahnung, irgendwas ist da im Wald gelaufen, aber das hat mich nicht weiter gestört. Aber ansonsten habe ich richtig gut geschlafen. Guckt mal, was ein Sonnenaufgang. Dafür hat es sich doch jetzt wieder gelohnt, aufzustehen. Das ist richtig schön. Ich gehe mal mit euch hier runter zu dem kleinen Strand, wenn man das einen Strand nennen kann. Guckt mal, wie schön dieser See hier liegt und wie schön der Sonnenaufgang ist.
herrlich. Das ist für kein Geld der Welt bezahlbar. Unbezahlbar. Ja, ich trinke jetzt meinen Kaffee noch. Dann werden wir eine Kleinigkeit frühstücken. Und dann soll es heute ja auch schon wieder weitergehen Richtung Küste. Ich denke, wir werden Richtung Küste fahren. So langsam geht es dann wieder nach unten Richtung Süden, Richtung Malmö. Und nächste Woche geht es ja dann schon wieder nach Dänemark und dann ganz stark Richtung Deutschland. Ja. Was der Tag heute noch so bringt, wir werden es sehen. Wo wir heute Nacht schlafen oder stehen werden, das weiß ich auch noch nicht. Aber da lasse ich mich genauso wie ihr überraschen. So, ich trinke jetzt aber noch meinen Kaffee und dann machen wir uns so langsam fertig. Und dann geht es los Richtung Süden wieder. Ich würde dann sagen, wir sehen uns unterwegs. Ja, wir sehen uns unterwegs. Juhu, ihr Lieben, wir haben unseren Stellplatz für die Nacht gefunden. Wir stehen hier heute Nacht nochmal frei. Und zwar, ja, ich habe keine Ahnung, wo wir genau stehen, wie der Ort heißt. Müsste ich gleich tatsächlich mal gucken. Auf jeden Fall Richtung Küste schon wieder ein Stückchen näher und ungefähr 2 Stunden von Malmö entfernt. Da ist der Bulli und das ist der Platz und da ist der See. Da hinten ist dann noch eine Badestelle für Einheimische und hier ist Campen wohl für eine Nacht erlaubt. Ja, heute Nacht wollen wir noch mal freistehen und morgen, denke ich mal, werden wir aber dann einen Campingplatz aufsuchen, weil ich muss mich mal rasieren. Ups, ich muss mal duschen oder wir müssen mal duschen. Ich muss mich mal rasieren und deshalb werden wir morgen dann einen Campingplatz aufsuchen, denke ich. Ja, wir sind mittlerweile weitergefahren. Also gestern habe ich ja dann wirklich gar nichts mehr gemacht, noch nicht mal mehr am YouTube-Video gearbeitet, sondern wirklich nur faul in der Gegend gechillt und mal ausnahmsweise nichts gemacht. Ja, wir sind hier auf einem Campingplatz bei Andi, so heißt der Besitzer, ein Deutscher, der vor 32 Jahren hier nach Schweden ausgewandert ist. Richtig cooler Typ, richtig nett, auch seine Frau, den Namen habe ich allerdings vergessen, Schande auf mein Haupt. Da werden wir heute Abend selbstgemachte Burger essen mit einer Portion Pommes, somit brauchen wir auch nicht zu kochen. Der Campingplatz macht auf den ersten Eindruck auf den ersten Blick einen super Eindruck. Auf den zweiten Blick allerdings hat er doch den ein oder anderen kleinen Mängel. Was heißt Mangel? Also wir stehen ziemlich schräg und das trotz Auffahrkeilen. Also ich bin schon auf der obersten Stufe bei den Auffahrkeilen und stehe trotzdem noch etwas schräg, weil der Platz als solches ist oder hat sehr viele schiefe oder schräge Stellplätze. Es ist ein schöner Stellplatz direkt am See. Ich zeige euch das mal. So, da ist direkt der See. Da kann ich heute Abend hier schön sitzen und auf den See gucken und vielleicht schaffe ich es dann wirklich, das YouTube-Video hier heute Abend in der Atmosphäre zu schneiden. Ja, heute Abend wollen wir wir müssen duschen. Ich muss mich rasieren. Das machen wir auch noch heute Abend. Deswegen sind wir ja hauptsächlich hier auf den Platz gefahren. Strom habe ich eigentlich noch genug drin in der Powerstation. Nichtsdestotrotz lade ich die nochmal auf, falls wir dann doch nochmal die Tage freistehen möchten, dass sie dann genug Power hat. So, wir gucken uns jetzt aber den Platz mal an. Hier sind ziemlich viele Leute. Vielleicht schaffe ich das ein oder andere euch zu zeigen, vielleicht nicht. Wir werden einfach mal sehen. So, da kommt ihr durch den Waldweg und fahrt hier in den Campingplatz rein. Dort ist dann die Rezeption und auch der Imbiss, wo man was essen kann. So, wir stehen da unten. Das ist ziemlich schräg. Hier stehen Schweden und da unten, ich weiß nicht, ob man den Bulli erkennt, direkt am See stehen wir. Und dann geht es hier den Weg runter. Da nochmal, wie gesagt, die Rezeption. Dann ist dort noch ein Nebengebäude. Ach, ich glaube, da wohnen die Besitzer. Ich meine,
Der hatte gesagt, die wohnen hier auf dem Campingplatz. Weil die nach Schweden ausgewandert sind. Noah fragt gerade, warum der Deutsch kann. Hier sind dann auch Plätze, wobei die, glaube ich, sogar ein bisschen besser sind wie die Plätze da, wo ich stehe. Da hinten sehe ich schon den Mülleimer. Hier ist der größte Spielplatz, den man sich vorstellen kann. Ein richtiger Spielplatz für Noah, das ist gerade gut genug, weil sonst kriegt er Angst. Da sind Toiletten. Und Lilly hat wieder eine Extrawurst. Ach, eine Küche. Genau, und die Spülstation. Oh, alles ziemlich einfach gehalten, aber zweckmäßig. Hier stehen noch ein paar Wohnwagen, die abgemeldet sind. Ach, hier eine Waschmaschine. Und ein Roller. Und ein Roller. Den zeige ich nicht. Kanus. Müsste man mal fragen, ob man die leihen kann. Ja, bitte. Und hier ist wahrscheinlich der Hintereingang von der Waschmaschine. Ah ja, nochmal WCs. Genau, die WCs sind recht sauber. Naja gut, das Waschbecken geht so, schon ziemlich viel Rost dran. Ziemlich einfach gestrickt, aber zweckmäßig. Ich würde sagen, genügt. So, dann sind das hier die Duschen und nicht die Toiletten. Die Toiletten waren auf der anderen Seite. Die gucken wir uns mal an. Okay, hier ist schon eine riesen Überschwemmung, warum auch immer. Und es riecht nach Chlor. Also auch ziemlich einfach gestrickt. Ja, schon ein bisschen Rostansätze da dran. Und sauber. Naja, wie gesagt, hier steht jetzt viel Wasser. Wieso auch immer. Rostansätze, aber es scheint alles zu funktionieren. Ja, gucken wir mal heute Abend, wie es ist mit dem Duschen. Ja, der Campingplatz macht einen soliden Eindruck, zweckmäßig, einfach aber zweckmäßig. Sollte eigentlich genügen für 1-2 Nächte. Ich glaube, das wäre jetzt kein Campingplatz, wo ich sage, da möchte ich unbedingt 2 Wochen oder 3 Wochen Urlaub verbringen. Ich glaube, so eine Kategorie Campingplatz ist das hier nicht. Hier kommt auf jeden Fall noch mal ein Hütchen. Sehe ich gerade. Wahrscheinlich nicht. Vielleicht wohnt hier jemand, der hier arbeitet. Oder man kann die mieten. Ja, man kann die mieten. Ja, guck mal, hier sind ganz viele. Ah ja, man kann die mieten. Ja, da sind noch mehrere Hütten. Und da ist der See. Das ist auch cool gemacht. So kleine Schwedenhäuschen für einen. Da sind Boote. Ja, hier ist ein kleiner Badestrand auf dem Campingplatz mit Steg. Hunde sind leider verboten, weswegen ich hier oben stehen bleiben muss. Also nicht ich, sondern die Lilly darf nicht drauf. Okay, Noah darf vielleicht auch nicht drauf, der kleine Hund. Nein. Lilly darf nicht drauf. Und wie gesagt, viele Deutsche und auch ein paar meine holländische Freunde. Lilly. Ja, ein kleines Fazit zu dem Campingplatz hier. Der Campingplatz ist sehr, sehr einfach gestrickt, aber zweckmäßig. Alles in allem macht er ja doch einen recht soliden, guten Eindruck, den man wahrscheinlich durchaus empfehlen kann für 1-2 Tage oder auch mal 3-4 Tage. Aber dann sollte man dann auch schon weiterfahren wollen oder möchte man wahrscheinlich dann auch weiterfahren. Also auf dem Weg von Süden nach Norden ist es eine gute Alternative, hier mal einen Zwischenstopp einzulegen, Strom aufzutanken, Wasser nachzufüllen. Dafür ist dieser Campingplatz wirklich gut. Wie das Essen ist, das kann ich euch dann heute Abend zeigen oder sagen. So, ich gehe jetzt mal zur Toilette. Dann werde ich mich vielleicht an das YouTube-Video dran geben mit einem guten Kaffee. Und dann müssen wir ja auch noch duschen, ich mich rasieren und dann gibt es Essen. Das ist so der grobe Tagesablauf für heute. Ich würde sagen, wir sehen uns dann später. Ja, jetzt heute Abend tue ich noch ein bisschen Video schneiden. Ich schneide das YouTube-Video jetzt von diesem Abschnitt der Reise. Und trinke ein leckeres schwedisches Bier dabei und hoffe, dass ich dann heute auch mit dem Video fertig werde.
Ja, auch heute haben wir gar nicht so viel mehr gemacht. Wir haben vorhin noch lecker Burger gegessen. Ich habe mal geduscht. Ihr seht, der Bart ist ab. Ich habe mich, da sieht man es, mal etwas kürzer rasiert wieder. Ach, der Bart hat mich so ein bisschen gestört. Ach, die Mücken stören auch immer noch. Die Lilly leckt die Füße. So soll es vielleicht sein oder vielleicht auch nicht. Genau, aber viel haben wir dann heute nicht mehr gemacht, aber endlich geduscht. Das tut richtig gut. Gar nichts mehr gemacht, noch nicht mal mehr. Ja, meine YouTube-Videos schneide ich ja alle übers Tablet, weil die Technik von mir einfach nicht mehr hergibt. Mehr kann ich mir auch im Moment gar nicht so wirklich leisten. Aber es schickt mir auch. Also für meine Zwecke genügt es. Ich mache es ja nicht professionell und will ja auch kein Geld damit verdienen. Von daher bin ich recht zufrieden, so wie es mit dem Tablet läuft. Und ja, für mich genügt das. Ja, ihr Lieben, ich mache mich weiter an das Video und damit das Video nicht so lange wird, würde ich das Video hier an dieser Stelle beenden. Also, wenn euch das Video gefallen hat, dann wirklich unbedingt einen Daumen nach oben, den Abo-Button drücken. Euch kostet es nichts, mich bringt es auf jeden Fall weiter. So verpasst ihr auch nicht, wie es mit der Schwedenreise weitergeht. So, wie gesagt, das Video beende ich hier an der Stelle. Ich wurde jetzt schon das ein oder andere Mal gefragt. Ich hatte zwischendrin mal den Hashtag der Woche. In den letzten Videos war er nicht mehr drin. Hashtag dieser Woche ist Schweden. Schreibt einfach unten in die Kommentare den Hashtag und dann Schweden führen wir wieder ein. Hashtag der Woche Schweden. So, ich wünsche euch eine gute Nacht. Ich mache am Video weiter und ich hoffe, wir sehen uns dann auch beim nächsten Video. Bis dann. So, da seht ihr dann auch mal, wie ich das Ganze mache mit Laptop bzw. Chromebook und Tablet. Genau, ich zeige mal, da lädt es runter.